Hallo, hier ist Christoph von taptech.de. Wir sind momentan im wunderschönen Hongkong, um uns hier mal ein bisschen umzusehen, wo so der eine oder andere Hersteller herkommt. Eigentlich wäre es auch geplant gewesen, dass wir zum Beispiel ein Interview mit OnePlus machen. Leider hat das nicht funktioniert, aber wir haben was anderes Schönes. Und zwar konnten wir hier am Hongkong Market das neue LG G3 bekommen. Das ist momentan zwar die koreanische Version, allerdings gibt es hier zur normalen internationalen Version fast keine Unterschiede. Lediglich die Antenne ist anders, aber bereits Software und alles dürfte hier soweit final sein. Wir haben das auch schon auf Deutsch eingestellt und wir werden jetzt das Gerät erstmal auspacken und euch dann auch schon unsere ersten Eindrücke zeigen. Wir haben die weiße Version bekommen, die Verpackung ist trotzdem in Gold gehalten und auf der Rückseite sehen wir auch schon die wichtigsten Features. Das ist einmal das 5,5 Zoll große Quad HD Display, das heißt wir haben eine wahnsinnige Auflösung von 2560 Pixel x 1440 Pixel. Wir haben einen Qualcomm Snapdragon 801 Prozessor, der mit ca. 2,5 GHz getaktet ist. Wir haben einen 1 Watt Lautsprecher auf der Rückseite, dann eine 13 Megapixel Kamera mit optischem Bildstabilisator und einem zweifärbigen Dual-LED-Blitz sowie einem Laserfokus, der auch sehr gut sein sollte. Ob das so ist, werden wir natürlich später noch erwähnen. Und hier haben wir dann auch einen 3000 mAh Akku integriert, der sogar wechselbar ist. Das Ganze kann jetzt mittlerweile auch mittels einer MicroSD-Karte erweitert werden. Das heißt, wir haben hier die 32 GB Speicherversion, wo es auch 3 GB Arbeitsspeicher gibt. Bei der 16 GB Version würde es nur 2 GB Arbeitsspeicher geben. Hier haben wir dann schon einmal das Gerät, zudem leider erst später. Dann haben wir hier auch die Quad-Beat 2 Lautsprecher, das heißt, das dürfte hier ein verbessertes Headset sein im Vergleich zum LG G2. Das war damals, glaube ich, noch einfach nur das Quad-Beat Headset. Hier haben wir dann auch ein Micro-USB-Kabel, dann natürlich einen Ladeadapter. Und dann haben wir hier in unserem Fall auch noch einen zweiten Akku mitgeliefert bekommen, der hat ebenfalls 3000 mAh. Und was wir hier sehen, ist eine Ladestation, wo wir im Prinzip das Smartphone hineingeben können als Stand quasi, und hier können wir quasi den Akku einschieben und dann das Ganze, den zweiten Akku einfach laden, also ein Battery Charger. Ganz nett, dass das hier mitgeliefert wird. Ob das auch in Deutschland der Fall ist, wissen wir momentan leider noch nicht. Ich denke allerdings, dass dieser hier nicht verfügbar sein wird, beziehungsweise nicht mitgeliefert wird. Dafür aber gibt es ja bereits eine Aktion, dass zum Beispiel diese kostenlose Ladestation mitgeliefert wird. Möchten wir jetzt das mal zur Seite schieben und uns hier das Smartphone etwas genauer ansehen. Vom Design her wirkt es sehr, sehr elegant. Es ist natürlich mit 5,5 Zoll recht groß, möchte man glauben. Allerdings macht es jetzt nicht unbedingt so einen großen Eindruck, wenn man das Gerät in die Hand nimmt. Erstens mal durch die sehr gebogene Form und auch zum anderen durch die schmalen Ränder neben dem Display. Hier hat sich LG wirklich viel Mühe gegeben, das Gerät trotz des 5,5 Zoll großen Displays so kompakt wie möglich zu halten. Das hat man meiner Meinung nach auch geschafft, denn im Vergleich zu einem Google Nexus 5 oder anderen Geräten ist es nicht unbedingt viel größer und es liegt auch sehr gut in der Hand. Wenn man jetzt das Gerät auch mit einer Hand bedienen will, gibt es hier auch ein paar Software-Features, dass man das Ganze einfacher bedienen kann. Ein Feature zum Beispiel, das jetzt hier LG wieder integriert hat, ist der Knock-on-Code. Das kennen wir auch schon von anderen Geräten. Das heißt, ich kann im Standby auf das Display tippen, eine gewisse Position, und dann wird das Gerät entsperrt. Mit einer Wischgeste oder sonstiges würde es dann nicht funktionieren, sobald man das eingestellt hat. Ansonsten schauen wir jetzt kurz noch von der Hardware her. Das Material auf der Rückseite ist kein Aluminium oder sonstiges. LG setzt hier nach wie vor auf Kunststoff. Der Grund ist dafür, dass das Gerät ansonsten nie so kompakt und nie so leicht werden würde, wie jetzt das LG G3 eben ist, beziehungsweise wäre dann der Preis laut dem Chefdesigner auch wesentlich höher, und das sind ein paar Eigenschaften, die uns jetzt momentan beim ersten Eindruck nicht ganz so stören. Es macht nämlich trotzdem einen wesentlich besseren Eindruck als das Glossy Kunststoff, das wir beim G2 gesehen haben, das wir auch bemängelt haben, und man kann jetzt auch die
Akkuabdeckung oder zumindest das Backcover abnehmen und wir sehen dann hier auch schon den Micro-SD-Slot, das heißt man kann jetzt mittlerweile auch den internen Speicher erweitern, was wir ebenfalls bemängelt haben. Das heißt LG hat da schon sehr stark gehört, was die Kunden bzw. der Konsumer einfach gewollt hat, jetzt schon mal beim G2 und das hat man hier einfach verbessert und wie schon gesagt, man kann hier eben einfach und schnell den Akku austauschen, der eben auch 3000 mAh hat. Der sollte aber trotzdem eine gute Akkulaufzeit haben, laut den ersten Tests. Ob das so ist, werden wir euch dann in unserem ausführlichen Review natürlich bestätigen. Auf der Rückseite sehen wir dann auch schon die 13 Megapixel Kamera, die mit einem optischen Bildstabilisator kommt, dann den Laser für den Autofokus, dadurch sollen Fotos wesentlich schneller aufgenommen werden können, beziehungsweise der Fokus schneller erstellt werden und dann haben wir natürlich auch den Dual-LED-Blitz, der auch mehrfarbig ist oder zweifarbig ist, so wie wir das beim iPhone 5S gesehen haben und wir haben hier auch den On-Off-Taste bzw. Lautstärkeregler. Hier kann man natürlich auch Quick-Settings hinterlegen, dass man schnell etwas starten können. Um das Gerät herum gibt es dann keine Tasten mehr, also das war's dann. Diese sind gleich wie beim G2 einfach nur mal auf der Rückseite zu finden. Hier haben wir allerdings noch auf der Unterseite den 1 Watt Lautsprecher und bei unserem ersten Test hier hat er schon einen ordentlichen Sound hingelegt. Da waren wir auch vor allem von der Lautstärke her sehr überrascht, dass dieser wirklich so laut ist. Ein Dual-Lautsprecher auf der Vorderseite wäre natürlich etwas schöner gewesen, beziehungsweise vielleicht vom Sounderlebnis etwas besser. Allerdings hätte man dann natürlich das Gerät wesentlich größer machen müssen, als es momentan ist. Ansonsten auf der Oberseite befindet sich auch ein Infrarotport, sowie hier dann auch ein Mikrofon und bei unserer koreanischen Version haben wir auch eine Antenne integriert, dass man rein theoretisch Fernsehen schauen könnte, ist jetzt bei uns eigentlich nicht aktuell. Darum gehen wir auf die Unterseite, wo wir ein zweites Mikrofon haben, sowie hier auch einen Micro-USB-Anschluss und auch einen Audioanschluss und das war's dann auch schon mit den ganzen Anschlüssen um das Gerät. Hier gibt es nichts Neues. Auf der Vorderseite haben wir noch eine 2 Megapixel Kamera, den Lautsprecher natürlich und das war's auch schon. Also wir haben hier keine touch-sensitiven Tasten auf der Unterseite, sondern diese sind einfach am Touchscreen zu sehen und ihr seht hier, dass der Knock-on-Code funktioniert gut und hier haben wir auch schon die On-Screen-Tasten für die Android-Navigation. Ja, von der Software her hat sich auch einiges getan im Vergleich zu älteren Versionen von der LG-Software. Es sieht ein bisschen mehr nach Stock Android aus. Die ganze Oberfläche läuft auch sehr flüssig. Wir haben hier moderne Icons. Ihr seht hier auch das Quad HD Display. Wir haben momentan eine Helligkeit von 70% eingestellt. Und jetzt sind wir bei 100% und da wirkt das Display schon wirklich sehr, sehr hell und vor allem bei solch hochauflösenden Hintergründen sieht das Display wirklich sehr, sehr scharf aus. Oder auch beim Internetsurfen, der Text wirkt wirklich sehr scharf. Wenn man ein normales Full-HD-Video ansieht, merkt man jetzt nicht wirklich einen großen Unterschied im Vergleich zum Beispiel zum Google Nexus 5, da hier einfach die Auflösung dann natürlich trotzdem noch bei 1920 x 1080 Pixel liegt. Dabei kommen wir auch schon zum Kameramenü. Wir haben hier ein etwas aufgeräumteres Menü mit etwas weniger Features, dafür ist das Ganze etwas übersichtlicher. Ich habe hier auch die Möglichkeit, zum Beispiel 4K-Videos aufzunehmen. Hier haben wir auch schon ein erstes Testvideo bei Nacht gemacht, das auch beeindruckend aussieht. Zudem haben wir natürlich hier auch einen sehr schnellen Auslöser, einfach durch diesen Laserfokus. Ist das Ganze im Vergleich zu einem herkömmlichen Gerät, zum Beispiel zum iPhone 5S, nicht viel schneller, aber es ist doch merkbar schneller im Vergleich zu anderen Android-Geräten, wie zum Beispiel das Google Nexus 5, das teilweise etwas länger braucht, um auszulösen. Zudem haben wir auch einen eigenen Selfie-Mode, wo man quasi die Hand heben kann und diese dann zu einer Faust zusammenballt und dann schießt das G3 für einen das Foto mit einem Selbstauslöser von 3 Sekunden. Ja, und ansonsten macht hier eben die Software wirklich einen guten Eindruck. Wir sind auch schon gespannt, wie sich das Ganze in den Benchmarks macht. Hier wirkt auf jeden Fall schon mal alles sehr flott. Auch von der Kameraqualität von den ersten sind wir beeindruckt. Wir werden natürlich jetzt alle Features genau testen und wie auch schon gesagt, das LG G3 mit anderen Geräten vergleichen. Das war's hier mit unserem Unboxing bzw. Hands-on-Video mit dem neuen LG G3. Ich bin Christoph von TapTech.de. Ich sage danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.